Als es dunkel wurde, sahen sie plötzlich wieder in der Ferne den Stern, den sie auch zu Hause gesehen hatten. Voller Freude ritten sie dem Stern entgegen, bis sie vor ein Haus kamen. Es schien, als bliebe er über diesem Haus stehen. Sie hielten an und stiegen von ihren Kamelen. Nach der langen Reise tränkten sie ihre Kamele.